Studien zeigen, dass hoher Zuckerkonsum zu Gewichtszunahme führen kann. Übergewicht ist ein Hauptfaktor für obstruktive Schlafapnoe. Obstruktive Schlafapnoe ist gekennzeichnet durch wiederholte Atemaussetzer im Schlaf. Das führt zu schlechter Schlafqualität und Tagesmüdigkeit. Ein hoher Zuckerkonsum begünstigt nicht nur Gewichtszunahme, sondern verschlechtert auch den Stoffwechsel und erhöht das Apnoe-Risiko. Reduzieren Sie Ihre Zuckeraufnahme, um Ihre Schlafqualität zu verbessern und das Risiko von Schlafapnoe zu senken. Denken Sie darüber nach. Könnte eine Verringerung des Zuckerkonsums Ihren Schlaf verbessern und zu einer besseren Gesundheit führen?